Krieg bleibt immer gleich. Und somit grüß di zurück. Du hast im Vorspann eh gsehn, ich hab da a kleines Zusammenschnitterl gemacht, weil ich war zwischendurch unterwegs hier im leuchtenden Meer und dieser Ausflug wird noch etwas dauern. Genau. Ich hab das letzte Mal erzählt, dass ich relativ unzufrieden mit dem Charakter bin und ich ja generell den Levelbaum a bissl umgestalten möcht. Genau. Das machen wir jetzt da. Und boah. Und dahingehend sind wir jetzt da noch a bissl unterwegs. Genau. Die Ada is eh schon fast voll. Ja. Die haben wir ungefähr so zugestopft wie, weiß ich nicht. Kann ich dir jetzt sagen, wart, wo is sie denn? Adalein, Adalein, mein kleines Spatzilein. Naja. So. Das nächste. Aha. Fallout 4. Und was spiel ich jetzt noch über den PC? Ja, eigentlich eh nur Fallout 4. Es kann nur sein. Gell? Ich werd mir da was einfallen lassen. Es kann nur sein, dass Fallout 4 rückwirkend gesehen jetzt da für die Zukunft das letzte Spiel am PC ist. Hat seine Gründe, ich werde das aber später, nicht jetzt. Das würde a bissl mehr, a bissl zu Zeit in Anspruch nehmen. Ich werde dir dann später erklären die Beweggründe, warum und wieso. Ich hab das jetzt grad beschlossen. Was kann ich für dich tun? Hat seinen einfachen Grund. Du hast ja sicher schon gesehen, dass ich Mass Effect, die Legendary Edition, über die Xbox spiele. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, so geil es am PC zu spielen ist. So geil das am PC zum Spielen ist, weil du die Möglichkeiten hast. Lassen Sie es mich bitte wissen. Du hast die Möglichkeiten, du hast Mods et cetera. Habe mit meinen Aufnahmeprogrammen, ich mein, ich teste jetzt da noch eins. Eines habe ich schon wieder deinstalliert, sind's nur noch zwei. Es ist mir Hä? Ich war der festen Überzeugung, da geht's weiter obi. Was für ein schöner Tag. Vielleicht wird das unsere Stimmung verbessern. Ja, meine Stimmung ist grad irgendwo zwischen, weiß ich nicht. Ja, lassen wir das Thema. Es ist. Ja. Na, ich halt mir das für spätere Episode auf, bzw. für das kleine neue Format, was ich da jetzt hab. Und den Rest sehen wir dann eh. Jetzt werden wir dann ein bisschen durchs leuchtende Meer schwadronieren. Weil, ja, weil ich's einfach lässig find. Es ist vom Leveldesign her irrsinnig geil. Es ist, ich geh mal, da ist die Höhle. Skylands Flug. Na, ich will. Wir gehen nochmal da in Richtung dieser Markierung und dann kann ich ein bisschen was erzählen auch. Ja. Es ist mir vom Zeitaufwand her momentan einfach zu Na, es is net die Zeit. Die Zeit hätt ich ja. Aber es langweilt mich. Es langweilt mich, da jedes Mal umstellen. Schauen, ob alles passt, ob die Einstellungen passen. Das is mir momentan einfach ein Bringen wir es zu Ende. Doch keine so große Bedrohung. Ja, weil du auch erst gekommen bist, wann eh schon fast alles fertig is, du Luder, du. Mein Gott, na, die Frau macht mich fertig. Wie gesagt, es nervt, es nervt. Ich brauch die Xbox nur anschließen, ich nehme von der Xbox über den PC auf, mit dem HDMI-Kabel. Und das läuft bei Mass Effect so schön, so geschmeidig. Und ehrlich gesagt, ich hab momentan net die Nerven dafür. Nö, weil ich andere Gedanken hab, weil ich mich um andere Sachen kümmern will. Und ich mir so viele, ich mein, viele, ich hab drei oder vier Dinge vorbereitet, die möcht ich unbedingt machen mit dir. Und Eröffne das Feuer. Das war der letzte von ihnen. Und das spricht net dafür, ehrlich net. Aber wieder unter dem Motto, wenn du mich schon länger verfolgst. Oh. Sehen Sie sie, Ma'am? Ja, Ada. Ich sah sie nicht nur, ich roch sie auch noch. Dieser Duft eines schäbigen Angstfurzes liegt in der Luft. Mann, so geil die Miniwaffen vielleicht, die Minigun vielleicht auch is, gell? Meins is sie net, man. Da, siehst du, die macht ja kaum Schaden. Da is der schon besser. Und nein, ich wage es nicht, ein klein wenig zu übertreiben. Um den kümmere ich mich. Trau ich mich gar net. Da, ich zieh das Let's Play absolut net ins Lächerliche. Nö, nö. Habt ihr das gehört? Ja. Schluss mit dem Versteckspiel. Boah. Der kommt zu uns. Schau, ja gut, bei Wahrnehmung minus 2 wundert mich nix, gell? Protokolle aktiviert. Das war hoffentlich der letzte. Also irgendwie, ich weiß net. Da hast die Dings aufgelevelt. Ich mein, gut, wir spielen auf sehr schwer, gell? Aber du hast im Vorspann oder in dem kurzen Zusammenschnitt eh gesehen, dem Spiel ist sicher schon langweilig. Das wird sich denken, weißt was, jetzt hau ich ihm eh schon so viel Gegner hin und, oh, jetzt wird's lustig. Schau. Schalten wir sie aus. Dann gleich zwei Godzilla. Wir haben Gesellschaft. Du bist ja ganz ein Schlaubütz, du. Ich weiß, dass ich ein Level hab. Ziel ist in Reichweite. Wow. Also offen und ehrlich gesagt, so viel Todeskrallen hab ich noch nicht einmal in Dings gehabt, da Overnetic, weißt du, wo dieses Umspannwerk ist. Wo du dann auch diesen Behemoth hast. Was ist denn da hinten? Oh. Vorsicht, Ma'am. Habe sie gefunden, Ma'am. Wow. Das wäre das. Wo sind die Kronkorken? Bitte entschuldigen. Verloren. Gut gemacht, Ma'am. Danke dir. Wir könnten in Schwierigkeiten sein. Ziel ausgeschaltet. Sag einmal, bin ich Trottel jetzt im Kreis gerennt oder schaut da herinnen? Ah, nein. Nö. Bin ich nicht. Weißt du was, die Waffen können wir da wegtun. Einen Hirnpilz nehmen wir mit. Für etwaiges Verfaulen oder Wegfaulen von Zuschauerhirnen, da kann ich nix dafür, gell? So. Was ist da? Nix. Also, wenn dir dein Hirn wegfault, bei mir nicht auffallen. Wissen Sie, wohin Sie sind? Man benötigt einen Vorrat. Den möcht ich mir jetzt ein bissl zusammenschnorren. Wenn Sie da draußen sind, finden wir Sie. Die Ada ist einfach zu schnell. Ich schlage vor, wir nehmen. Wissen Sie, wo? Ziel wiederentdeckt. Das war erfreulich einfach. Das denk ich mir. Bin ja nur froh, dass ich die mit hab und nicht den anderen. Ah, der hat ja gleich noch wen gezeigt. Hirni haben wir mitgenommen, passt. Aber ich tu jetzt die Waffen mal. Uah, das schreckt mich. Aber ich tu jetzt die Waffen mal auf die Seiten, weil sonst siehst du gar nix. Uah. Hier hinauf, hier hinunter, wo muss ich wieder raus? Ada, danke, dass du mir den Weg zeigst. Ich hätte ihn jetzt nicht gefunden. Aha. Aha. Naja. Wir gehen einfach einmal in die Richtung weiter. Mal schauen, was es da noch gibt. Es scheint alles nach Plan zu verlaufen, Ma'am. Mädchen, ich bin voll im Plan drinnen. Ah, da is die, da is da. Ah, ich weiß schon, wo mer san. Oh mein Gott, bitte net. Au! Na, wer hat Lust auf panierte Mücke? Ah, ich höre einen Ghoul. Also Ada, da hab ich bei dir keine. Boah, das wird ihrer sogar zu viel, glaub ich. Ja. Ja. Vier Ghule, das is vier Ghule und davon drei Verbrannte, das is selbst für die Ada schon a bissel zu viel. Ah, hast du wieder erholt. Sehr schön. Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe Sie verloren. Auf Nimmerwiedersehen. Die san so richtig hässlich. Gut. Wo san wir jetzt überhaupt auf der Karten? Irgendwo im Nirgendwo. Aber wir san ja fast Skylands-Flug. Aber wir gehen noch a Stickel da her. Weil da kommen wir, glaub ich, net rein, gell? Ich glaub, der Ort is ja eigentlich nur storybedingt da. Wächterplatz. Sentinel Site Prescott. Da kommt wieder der Patriot durch. Bitte net bes sein. Der Bruderschaft helfen wir bis zu einem bestimmten Punkt. Da könnte man doch glatt runterspringen. Aber wir wollen ja politisch korrekt sein und werden diesen Weg politisch korrekt gehen. Und tschüss. Na, Gott sei Dank is jetzt net gestanden, Ada hat das nicht gefallen. Oh. Verdammt noch mal, ja. Plus 5. Um sich die Zeit zu vertreiben? Toll. Was war denn das jetzt? Frage: Warum hat in diesem Spiel das Scheißhaus so eine eklatante Wichtigkeit? Was will man uns damit sagen? Mein Bein wurde getroffen. Ja, klar, wenn du eitriger Botschen da oben vor. Es könnte ein Weg, das werden Sie bereuen. Kleine Waffen ab, Ma'am. Ada. Muss ich die aa in e Erziehungsanstalt stecken? Hä? Damit man dir mal sagt, das darfst du und das darfst du nicht? Aha. Ah, wart amal. Geschafft. Okay, das hammer. Das kenne mer. Ah, da schau her. Ah, das kenne mer net mitnehmen. Aber Abraxo, unser Charakter fangt jetzt dann. Unser Charakter hört mit dem Let's Play auf und fangt dann z Putzen an. Genau. Und dann spielen mer Putz-Out 4. Seltsam. Meine Audiosensoren empfangen hier fast nichts. Ja klar, weil alles hin is. Weil Schlaubi Schlauberger an Mensch glaubt hat, er muss Bum Bum machen. Wart amal. Wenn ich mich recht entsinn, Ada, aus dem Weg. Mein kleiner eitriger Käsekuchen. Was? Der hat Eiter gesagt. Ach so, ein Schweindel. Genau, da müssen wir später, wenn wir der Bruderschaft helfen. Ada, Ada, Ada. Genau, wenn wir der Bruderschaft helfen, müssen wir da runter. Ah, ich weiß schon, was da ist. Ich weiß es schon. Es ist nur gut, dass ich mich an was erinnere. Das war der letzte von ihnen. Gefunden. Das find ich so klasse bei ihr, da brauchst du einfach net viel machen. Außer sie kriegt wirklich einmal so eine auf die Schnauze. Jetzt überleg ich nur grad. Da irgendwo. Uah. Schnappen Sie sie, Ma'am. Ziel ausgeschaltet. Noch irgendwelche Fragen? Noch irgendwelche Wünsche? Ich weiß nur, dass da irgendwo ein Kind des Atoms herumgammelt. Ich habe etwas entdeckt. Ich auch. Boah, ja, das können wir mal probieren. Okay. Seien Sie vorsichtig, Ma'am. Das Wasser könnte verstrahlt sein. Das ist bei unserem Charakter schon wurscht. So süß sie ausschaut, glaubt sie ja noch immer an das Osterhäslein. Ich schlage vor, wir nehmen so viel mit, wie wir tragen können. Oder triggert das mit dem Kind des Atoms erst, wenn du da oben musst mit der Bruderschaft? Ich weiß es nicht mehr. Weißt du was, wir hauen da jetzt an. Was ist denn da hinten? Ja, ich glaub, das triggert erst, wenn das mit der Bruderschaft kommt. Toll. Hey! Ja, Ma'am. Hey! Ja. Hier drüben. Ich kümmere mich darum. Alles musst selber machen. Ja, kommst du oder net? Hey! Ich helfe gerne weiter, wenn ich kann. Tschüssi! Leuchtendes Meer. Aber ist ja wurscht, das respawnt eh wieder alles. Oh. Hier ist es nachts. Hier ist es Nacht wie bei der Nachtigall. Abgeschlossen. Hä? Wieso? Hä, jetzt versteh ich's gar net. Wart einmal, da waren wir schon. Aber, Abracadabra. Wart einmal, Höhle. Verfallene Fabrik. Reisen wir mal dort hin. Boah, jetzt sind wir schon bald Level 100. Ich glaub, da gibt's jetzt. Ich glaub, da im leuchtenden Meer sind wir zumindest so weit fertig. Zweimal Grafikkarte, immer gut. Ich glaub, wir sind trotzdem soweit fertig. Vault 95 ist wieder als respawned. Ach, ich hasse es so sehr. Wo wollt ich jetzt hin? Genau. Vault 88. Oh, haben wir schon sechs Siedler. Ach, wie schön. Genau. Und jetzt werden wir einfach hergehen und schauen, vielleicht, ja, vielleicht geht's noch ein Level aus, müssen wir schauen. So, Aderchen. Hey, wie kann ich dienen? Boah. Ja. Da haben wir ja gut gearbeitet erst. Naja. Perfekt. Also, was ich da erinnert hab, a Power-Rüstungs-Dingsbums. Also das komische Dingsbums. Warte, wir werden das jetzt anders machen. Okay. Was haben wir denn da herinnen? Ah, da ist das, da sind die Sachen. So. Da machen wir das da einer, was wir verkaufen können. Da wird sicher einiges. Bist du deppert? Na, das Wasser nehmen wir mit. Mods, Muni, ist da irgendwas dabei für uns? Na. Also ich würd sagen, wir können schon einiges beiseite legen. Warte mal. Immer da. Meine Muni. Munition. Die braucht man nicht, die braucht man nicht. Die braucht man nicht, 45er. Ist das jetzt gar nicht. Haben wir irgendeine 45er Waffen? Weiß ich nicht. 5 Millimeter, die halten wir uns. Weg. Fusionszellen braucht man nicht. 50er halten wir uns. Weg. Weg. Genau. Das ist unser Guthaben. Genau. Da haben wir ein bissel was. Da können wir was. Ja, das wird noch relativ lustig. Weg damit. Oh, 50er, sehr schön. Oh, 44er. Warte mal. Jetzt schau ich nur grad, wo hab ich noch Waffen versteckt? Da einer. Genau. Und zwar, das war jetzt das 50er und die 44er. Mods, Muni, 44er. Jetzt legen wir, dann machen wir da gleich weiter. Boah, die braucht 308. Scheiß. Wurscht. Ich geh das her, ich nehm das, ich nehm das, ich nehm Ich nemm des. Ich nemm des. Wurscht. Da ich ja generell keine, die Lasermusketen. Mal schauen, auf wie viel mir die aufebringen. 64. Weißt was? Mir hauen den Preis da a bissel aufi. So, Mädchen, jetzt musst du da mal kurz diesen da machen. Da machen wir weiter. Ja, ja, da haben wir. Wart. Das wird zwar jetzt a bissel a kleine Nahkampfwaffen, aber soll mir jetzt auch egal sein. Jetzt geh ich da wieder her, damit das Spiel sich da a bissel leichter tut, gell? Ja, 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 ja. Ja, da können wir. Passt. Okay. Verkaufen wir, verkaufen wir, verkaufen wir. Die können wir uns drüben reintun. Das wird verkauft, das wird verkauft. Haben wir ausprobiert, ist ein Scheiß. Weg. Alles, was nicht braucht wird, weg. Braucht man nicht. 72, 84, weg. Genau. Dann meine Mods. Brrrr. Genau, erst jetzt schaust. So, Muni. Das tun wir drüben eini. Obwohl, das könnt man eigentlich. Wart einmal. Da haben wir Munition, die für uns ist. Die 44er tun wir weg. Die 45er. Die Minigun. Wart mal kurz. Da tun wir die Hälfte weg. Ein bissel mehr wie die Hälfte. So. Damit das da alles ein bissel seine Ordnung hat, gell? Jetzt gehen wir mal die Kleidung durch. Unser Charakter ist noch immer schwerer wie alles andere. So. Es ist immer faszinierend, Ihnen beim Bauen zuzusehen. Medi, das gefällt mir. Dass dir das gefällt, dass ich da umetum klick wie ein Blödmann. So. Braucht man alles nicht. Wart einmal. 24. Wurscht. Ich tu das ja eigentlich nur, dass ich den Preis ein bissel in die Höhe treib, weißt? Und dann kann nämlich keiner sagen, ich schau halt nicht auf die Siedlungen, weißt? Weg. Muss ich da wieder rausgehen. So. Na bitte, Gorsche. Weg. Weg. Widder außer, dann widder eina. Den hammer voll ausgerüstet. Weg, weg, weg. Ja. Dann könne mer eigentlich glei is nächste wegtun.